Dann kann die ganze Welt sehen, wie schlecht ich hier am Slipen bin. Und wie bekifft du dich anhörst. Weißt du was? Und wie bekifft du dich anhörst, ich weiß nicht, ob er Ton auch mit aufzeichnet. Ja, so ist doch. Hör ich mich halt so an, ich hör mich jetzt nur so an, ich bin's nicht. Es geht mir ja eigentlich nur um den Ton. Mhm. Lol. Geht doch. Mann, den wollte ich mir schnappen. Nur weil sie auf mich steht. Du bist zu zweit da oben, ey. Ach, Leute, du bist ja auch da. Oh, ich muss mich jetzt erst... Oh, ich muss mich jetzt erst... Oh, ich muss mich jetzt erst mal umstellen. Oh, genau, da wollte ich auch grad hinschießen. Anders zurückgehen? Da, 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 tut sich... Da, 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 da. Alter, mit der Snipp treffe ich gar nichts. Ich bin directamente auf dich. Du hast mich getroffen, du Sack. Ich hätte schon sogar. Freut mich immer wieder. Ach, ich hab ja noch einen Zoom-Modus. Ich hab ja noch einen einfach Zoom. Oh, wo geht der Broti? Mach nicht. Hey. Arschgeige. Wow, wer snippt denn da? Da unten ist einer. Pass auf, Ricky. Da war einer. Der war nice. Ich komme das nicht überhaupt nicht klar. Ja, die ist voll ätzend, ne? Mit der anderen hätte ich euch schon beide gekillt. Also ich bin definitiv kein Sniper, ey. Da könnt ihr mich vergessen. Ich eigentlich auch nicht. Ich mach's auch bloß, weil's die Jungs machen. Alter, das hätte ein Headshot sein müssen. Dann wär's die andere gewesen. Ja, du musst mich da voll ruhig halten. Ja. Oh, da hat's mir aber sogar das Visier verzogen. Oh, ich hör nur Boom, Boom, Boom. Warte mal. Das will ich jetzt mal kurz hier lassen. Und ich sehe hier überhaupt niemanden. Ich mach jetzt mal kurz den Test. Das bin ich. Ich hab's mit der ersten. Ich hab's mit der zweiten gelernt. Ich bin der ersten. Lol. Mein Schuss ist dir durch die Fresse, aber nichts kam an. Oh, ist da nur so groß. Trotz, soll ich dir deinen besten Freund vorbeischicken? Äh? Äh? Die Drohne noch. Die Drohne meint er. Halt. Verpiersel dich. Ja, auch immer. Oh, auch noch zwei auf einmal. Alter, Alter. Hau ab. Hau ab. Ich hab keine Munition mehr. Das ist gemein. Loll, hast du schwein, dass es ein Headshot war? Ich hätte dich sonst gemessert. Das muss wahre Liebe sein. Wenn die Dame schon vor Freude anfängt aufzuschreien. Ey, ich hab gerade von der Zigarette gezogen. Das war unfair. Ey, ich muss doch auch ein bisschen gemein sein. Scheiße lädt die lange nach. Ich sag es jetzt mal ein bisschen sexuell mäßig. Du standest da für mich breitbeinig. Breitbeinig. Ich geb dir gleich breitbeinig. Darf ich sagen, ich kann snippen. Einigermaßen so. Dann kann ich halt auch nichts dafür. Ich bin auch nur ein Mann und habe Bedürfnisse. Alter, ich mach das nicht überhaupt nicht. Ich auch nicht, ich muss aber spielen, um es durchzukriegen. Wer schießt da schon wieder auf mich? Wer schießt? Hallo Broti. Ah ne, Ripprotter. Mach ihn platt. Boah, war das knapp. Broti, wie knapp schießt denn du an mir vorbei? Hör ab mit zum Lachen, Broti. Alter, kommt ja von der Seite. Bist der einzig, der hier nicht snippt, ne? Musst du by the way. Ähm, teilweise. Ich hab ja ein Vivier drauf. Was ist denn, wie, alter? Darf ich ihn? Das Snippen heißt auch bewegen. Ja, ich beweg mich ja auch. Ich wechsle die Stellung auf. Ich wechsle die Stellung auf. Oh, ein Stück zu lang gezögert. Achtung. Äh, Rotzin, Rotzin nehm ich mir von hinten. Nee, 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 nee. Nicht immer von hinten. Was sollst du? Mach Spaß. Komm. Ich darf sie von hinten nehmen. Nein. Wer ist da gerade weggelaufen? Ja, scheiß Wohnschutz. Boah, er hat schon wieder seine Drohne abgelassen. Oh, ja, total. Alter, ich war komplett geflasht, Mann. Komm her, komm. Komm her. Komm her. Hey, Mann. Ein HP, Ricky. Ernsthaft, Anuvis, du kannst mich nicht doppelflashen. Ich bin schon so geflasht wie Sau, Mann. Ich muss noch nie antun. Borsch mit Ohren. Waschbär. Waschbär. Nee. Ah, kommt ja von hinten. Mitte Para. Ja, jetzt darf ich. Nur ich. Die hat schon ein Schack. Da ist meine Drohne hier immer noch rum. Nein, das ist meine. Nee, da war eine blaue Drohne. Okay. Also langsam geht's mit der hier doch. Ich hab ganz vergessen, die Pampen noch mit einzupacken. Die wollte ich eigentlich auch mitnehmen. Oh. Oh. Komm raus da. Ach, Brodi. Nicht immer, wenn ich mich auf hier anders konzentriere. Oh. Ja. Ah, haha. Ja. Der Wookie, der ist auch zu viel der Einzige, den ich nicht aufbiche. Ich meine, ich bin so schlecht erwischt Ja, ich kann halt nicht snipen Jo Und ich bin weg Sag ich doch, und wir haben eh die Scheißposition zum snipen Au Scheißposition normale Ach du Sack Heute ich hab zwischendurch geschossen Problem Ja, hab ich auch versucht beim ersten Schuss, ging nicht Ja, die Stelle ist gemein, da musst du echt genau treffen Eine Kugel mehr, ey, und ich hätte ihn erwischt Ja, ein HP Ich hab dich nur erwischt, Brody Ah, ne, hier kommt dein Letzten irgendwo draus Die tut sich Wie so'n Erdbällchen, Wupp Au Brot, die hat mich erwischt Lois Riki, du benutzt die zweite Welche ist die erste? Die zweite Die erste, die nicht so schnell schießt Ich bin Sniper-Anfänger Rudi rotzt mich trotzdem ständig weg Ah, ich war hier schon Out of Amo und so Sag ich nicht Boah, ich dachte, der fällt schon um Au Brot, der hat mich erwischt Der hat mich gesehen Na ja, auf den hab ich mich jetzt konzentriert Jetzt darfst du nicht haben Hä, Broti Da sag ich nur kaltblütig zu, war Also ich soll's Vom Spielen öfter so was machen, ey Was? Das bringt's echt Voll ruhig, außerglichen Keinen Schmerzen, großartig, oder kaum Voll geil Wookie gar nicht mitmachen, der ist auf Punching-Mitteln Ich bin einfach nur mal ruhig Danke, dass du mich verraten hast, Wookie Nö Kann ich riechen, dass du das bist? Okay Das sieht man doch beim Snipern Nö Oh shit LoL Ich hab dich durchgeschossen Ha, danke Ich hab gar keinen Schiss gehört Ich hab ja auch Schalldämpfer drauf Was ist denn da? Ist doch gerade noch an mir vorbei gelaufen Sag mal, bin ich hier Ich hab da einfach mal reingemessert Gemessert Au, Brutti Ich hab vorhin auch nicht wirklich schlechter gespielt Als ich nix drin hatte, nur so am... Also kein Problem Lol, Alter Wie oft soll ich noch in dich reinschießen? Nur so am Rande Ich war ja vorne und so anubis Nö Ich hab nur noch 8 Jaaaa Und da steht der Regie wieder vor mir Brutti hat mich gefressen Ach scheiße, Spawnschutz Der hätt ich jetzt eh nix machen können Der hängt immer da hinten Ne, Brutti Doch, wehmachs Ok, ich wasch mal ein bisschen Au, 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 au Hallo Schnucki Jetzt Du Arsch, Alter Hallo ihr zwei Süßen Alter, wenn ihr jetzt alle mit Knacken spielt, nehme ich dir anderes mit Macht was ihr wollt, mein Der Luki ist doch eh egal Mir ist eh alles scheiß egal gerade Das ist mir schon eh egal Oh, Brutti Ich hab grad schon im Visier gehabt Geil, ich spiel mich vorhin auch aber ich bin viel ruhiger Das ist so geil Lass mich in Ruhe Brutti Ich will auch, ich will sie auch bestanden Loll Das liegt doch, Brutti, was hast du denn? Oh, wo ist er denn? Im Gang rechts waren sie gerade beide Ja, und das war eigentlich ne Doofheit Ich dachte das wär Rozi und wollt so Hey Schnucki Tipptipp Und dann ab Nicht mit mir Du warst das ja nicht mal Hallo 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 Komm her Hast du die Schnauze voll gehabt los? Ja hier Ich dachte wir hätten ein Date, aber du sagst wir nicht Ja komm, ich warte doch die ganze Zeit Ja, dann lassen wir das Vorspiel halt weg Ich warte, wo bist du? Nice Brutti, du hast die zweite Snip, die erste Snip? Die erste war das Das war die zweite Das war die zweite Das ist die zweite Snip, Digga Oder? Hab dich! Hast du die umlackiert? Bist du dabei auch gekommen? Jo Wie geht das? Oh ja Na Brutti, wie kann man die umlackiert? Echt Geld Echt Geld Ach von da drüben Ich mag die erste Snip, aber absolut Ich hab keine Granate mehr Das ist doch zum Kotzen Ach so schlägt die Sauber Das ist nur ein richtiger Sniper Brutti, hast du schwein gehabt, dass er hinter dir raus rankam? Doch such die Mama Ja, was such die Mama? Da, pass auf Okay Danke, bitte Wookie Das war knapp Komm Ja, ich hab sogar zu viel Nachladen gedrückt Ich hab mich auch getroffen übrigens Ich hab keine Munition mehr gehabt, ey Fuck you Oh, Merode, das war die Rache, wahr Ja Oh, da war Rigi Hallo Schwager Hehehehe Okay, Brutti snippt Nicht nur Brutti, irgendwer snippt mich noch hier an Oh, ne, ich rechte Weg hier Eigentlich voll mies, ne? Die Sculptcher Die Sculptcher Noch langsamer war das Scheißteil Bin's denn fast? Nice Brutti, hast du wie ich's zwischenhören nun, ja? Nö Was, bin ich's knapp vorbei? Kannst du mir nicht erzählen, es war knapp vorbei Hab's doch gesehen Hehehehe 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 Nö Loll Ey Ich warte Ich liebe dich, aber unser Kind, das vermisst dich Du bist lustige Mama Du bist aber lustige Mama Hehehehe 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 Was hast du gerade gesagt? Ja Hehehehe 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 Haben wir uns beide einmal getroffen Hehehehe Ich hätte ich's besser tun sollen Hehehehe Hehehehe Das Ding ist die Scheiße, weil No-Goop Hehehehe Hehehehe Das Ding ist allgemein nicht so der Burner, aber ich muss es durchnehmen, ich hab den Drang dazu Hehehehe